Georg von der Fring, dreifaches Ritonell. Wer Schilf belauschte, vernahm Geschwirr von Silben ganz undeutbar, weil sie der Wind in einem Fort vertauschte. So auch vertauschte der Wind die Lettern in der fliehenden Halmwand und nie gelang's zu lesen, was dort rauschte. Dagegen rauschte ein Halm getuschten Schilfs auf dem Papiergrund, wie Fersmusik, so oft ich las und lauschte.